Die Keychron K8 Knopf-Version ist eine mechanische Tastatur, die mit ihrem kompakten 90-6% deutschen ISO-Layout sowohl Funktionstasten als auch Ziffernblock effizient unterbringt. Dank der Unterstützung von QMK und VIA ist die Tastatur vollständig programmierbar, was unzählige Möglichkeiten für individuelle Layouts und Lichteffekte eröffnet. Mit Hot-Swap-fähigen braunen Schaltern bietet die Tastatur ein herausragendes taktiles Ansprechverhalten und ermöglicht den einfachen Austausch von Schaltern ohne Löten. Die Kompatibilität mit macOS und Windows wird durch eine einfache Systemumschaltung und anpassbare Tastenkappen für beide Betriebssysteme gewährleistet. Das einzigartige OSA-Profil der Tastenkappen und die Doubleshot-PBT-Konstruktion sorgen für ein angenehmes Tippgefühl und hohe Langlebigkeit. Die nach Süden ausgerichtete RGB-Beleuchtung verbessert die Sichtbarkeit der Hintergrundbeleuchtung aus dem Blickwinkel des Benutzers erheblich.